Herzlich willkommen, Alicia Quaintance, heute im Collaborat Studio von der Tech-Frau zu Cycle Positivity und einer Praxis für Frauengesundheit. Ja, vielen Dank, Isabella. Alicia, 3 Maßnahmen, um Frauengesundheit am Arbeitsplatz zu fördern. Also 3 Maßnahmen, die ich jetzt empfehlen würde, besonders in diesem Jahr sind wir noch in der Phase, wo wir ganz viel in Aufklärung stecken müssen. Und das heißt, auch ich habe erst mit 30 gelernt, wie mein Zyklus wirklich funktioniert. Das heißt, es muss sich keiner schlecht fühlen, wenn man als Frau noch nicht so genau weiß, was eigentlich passiert, weil wir haben da einfach noch Aufklärungsbedarf, auch in der medizinischen Gemeinschaft. Somit ist die erste Maßnahme wirklich Aufklärung, das Aufklären, was passiert eigentlich in einem gesunden Zyklus und wie können sich Frauen optimal auf ihre Wechseljahre zum Beispiel vorbereiten. Das zweite ist, das ist eigentlich noch genauso wichtig, einen sicheren Raum für diese Themen aufzubauen. Und das heißt, dass man wirklich Plattformen schaffen muss, Dialoge eröffnen muss, dass Frauen auch sich sicher genug fühlen, über diese Themen zu sprechen, die wahnsinnig wichtig sind. Und das dritte, und das ist eigentlich, klingt einfacher als man denkt, ist einfach die Frauen dann in diesem sicheren Raum zu fragen, was sie eigentlich brauchen. Welche Programme hast du bei Cycle Positivity entwickelt, um die weibliche Identität am Arbeitsplatz zu stärken? Das große Ziel von Cycle Positivity ist ja, Frauen wirklich die Chance zu geben, ihre weibliche Identität in oft männerdominierten Domänen zu leben. Und da biete ich bei Cycle Positivity wirklich 3 Tiefen an im Angebot, würde ich sagen. Und das erste ist natürlich, wie auch bei den Maßnahmen, die Aufklärung. Das heißt, dass man wirklich auch bewusst sich macht, dass Frauen oft auch, so wie ich, erst mit 30 sich dem Thema widmen und noch nicht viel wissen über ihre Hormone, weil es einfach gesellschaftlich noch kein Thema ist. Und dazu biete ich meine Vorträge und Workshops an, wo ich Männer und auch Frauen natürlich aufkläre. Und ich sehe immer wieder, dass die Männer auch sehr neugierig sind und auch lernen möchten, weil sie natürlich beispielsweise 20 Frauen in ihrem Team haben, die sie managen und dann wirklich auch gut darauf eingehen möchten und natürlich auch Töchter und Frauen und Mütter und Schwestern in ihrem Umfeld haben. Weil mir ist es wichtig, nicht in ein Unternehmen reinzugehen und zu sagen, so müssen Frauen jetzt leben, denn wir müssen die Frauen jetzt fragen. Und das ist genau dieser Baustein, den ich anbiete, dass wir im Grunde erstmal eine Analyse machen, wie ist die Altersstruktur, wie ist die Frauenstruktur, was brauchen die Frauen in den Unternehmen. Und in einer jüngeren Frauenstruktur gibt es momentan viel Angst, Mutter zu werden, weil durch das, was wir mit Covid erlebt haben und die Frauen gesehen haben, wie Mütter mit der Doppelbelastung auch sehr belastet waren, bei Unternehmen mit einer älteren Altersstruktur, bei Frauen ist das Thema Menopause ein großes Thema. Dann, wie helfe ich mir selber auch, ohne aus dem Arbeitsleben aussteigen zu müssen, was jetzt leider oft der Fall ist, dass Frauen in Top-Positionen um die 45, 50 Jahre das Unternehmen verlassen, weil die denken, dieser Übergang in die Wechseljahre, denn es ist sehr schade, wenn Unternehmen dort die Frauen verlieren. Und danach, wenn wir die Empirie gemacht haben, wenn wir gesehen haben, was brauchen die Frauen, was sind deren Anliegen, dann stellen wir einen ganz klaren Erfolgsweg auf und bewegen dann das, was bewegt werden soll. Zum Beispiel, dass die Führungskräfte darauf ausgebildet werden, dass Frauen auf die Wechseljahre trainiert werden, dass jüngeren Frauen auch gezeigt wird, wie sie aktiv mit ihrem Zyklus arbeiten können. Und zu guter Letzt deine 3 Tipps, um als Frau in die weibliche Stärke zu kommen. 3 wichtige Tipps sind zum einen, kann eine Frau nie früh genug damit anfangen, die verschiedenen Zyklusphasen, die sie jeden Monat durchläuft, kennenzulernen und ihr Leben darauf auch anzupassen. Und jede Frau sollte halt einfach so früh wie möglich wissen, was machen meine Hormone mit mir und wie lebe ich damit und reite diese Wellen, anstatt immer nur zu erwarten, dass wir linear funktionieren, so wie die Männer ja funktionieren, hormonell. Das zweite ist natürlich Stress. Aber jetzt haben wir wirklich viel mehr Forschung, auch die ganz klar zeigt, dass chronischer Stress für Frauen viel gefährlicher ist als für Männer. Und das besonders in Korrelation mit unserer kognitiven Gesundheit, weil wir haben jetzt die Verbindung zu Demenz und hormonellen Ungleichgewichten bzw. Stress, chronischem Stress. Und da würde ich Frauen wirklich raten, so wie wir auch in unsere Haare und in unsere Fingernägel monatlich investieren, auch in das zu investieren, dass wir diesen Stress runterbringen. Da hat Stress einfach eine ganz, ganz große Wichtigkeit, so wie wir damit umgehen. Und das heißt, alles, was unser Nervensystem runterbringt,
was von einem Waldspaziergang zu der Yogastunde, zu der Massage oder der Therapeutin, zu der wir gehen, mit Klangschalen zum Beispiel. Alles, was uns hilft, runterzukommen, ist ein Investment in unsere kognitive Gesundheit. Und das Dritte sind einfach Beziehungen. Wie offen bin ich gerade dafür, mich mit meinen Freunden zu treffen? Oder wie würde ich mich am liebsten gerne zu Hause nur verstecken und allein sein? Das sind alles Faktoren, wie wir sehen können, wie empfänglich sind wir gerade, wie offen sind wir gerade. Und idealerweise laufen wir offen durch das Leben und sind aufnahmefähig, was für Unternehmen ja natürlich auch wahnsinnig wichtig ist, wenn wir über Innovationen und innovative Produkte sprechen. Mit Mitarbeitern, die das nicht mitbringen, wird es schwierig. Deswegen ist wirklich die Qualität unserer Beziehung, die Fähigkeit, wie wir in Beziehung treten können, einfach wahnsinnig wichtig, um in dieser weiblichen Kraft auch wirklich was zu bewirken. Vielen, vielen Dank, liebe Alicia. Ich ziehe den Hut für deine Vorreiterinnenrolle und für deinen Mut. Danke dir, Isabella.